Hallo und herzlich willkommen, ihr Lieben. Mein Name ist Desiree und ich bin definitiv Pigmente verrückt. Heute würde ich euch gerne einmal alle meine Inglot-Pigmente zeigen und swatchen. Vielleicht hilft euch das ja dabei, falls ihr mit dem Gedanken spielt, euch ebenfalls Inglot-Pigmente zuzulegen, die richtige Farbe für euch zu finden. Und ansonsten lade ich euch einfach herzlich gerne dazu ein, bei dem Glitzer, Gefunkel und Duochrom-Spektakel hier beizuwohnen und euch einfach an den hübschen Farben zu erfreuen. Nur, dass ihr Bescheid wisst, ich werde meinen Handrücken jedes Mal hier mit der Too Faced Shadow Insurance Glitter Glue vorbereiten und dann mit meinem Finger auf meinem Handrücken swatchen für euch. Das waren sie jetzt, meine 15 Pigmente, die ich von Inglot zurzeit besitze. Ich kann gar nicht sagen, welche Farbe mir jetzt am allerbesten gefällt, welche Farbe mein Favorit ist, denn ich liebe sie wirklich alle abgöttisch. Und ich werde auch weiterhin, wenn ich in der Nähe eines Inglot Stores in Polen bin, immer wieder Ausschau halten nach neuen Pigmenten, die meine Sammlung schmücken könnten. Denn ich finde, die sind einfach einsame Spitze und super reflektiv und einfach auch mit sehr, sehr interessanten Duochrom-Kombinationen bestückt, die man jetzt so
bei anderen Marken vielleicht nicht unbedingt findet. Und ja, ich finde es sehr schade, dass die Preise in deutschen Inglot-Stores im Vergleich zu Polen so, so viel höher sind. Deswegen shoppe ich persönlich meine Inglot-Produkte immer in Polen. Aber es gibt definitiv auch in Deutschland diverse Inglot-Stores und auch einen Online-Shop, wenn ich mich nicht irre, wo man diese wunderschönen Schätzchen beziehen könnte. Ja, dann hoffe ich, euch hat dieses kurze, knackige Glitzer-Glamour Meerjungfrauen und Einhorn-Staub-Video gut gefallen. Und falls ihr noch andere Produkte aus meiner Sammlung sehr gerne geswatcht sehen würdet, dann schreibt mir das sehr gerne. Dann drehe ich das natürlich herzlich gerne für euch ab. Ansonsten bleibt mir zu sagen, vielen Dank für eure Zeit und fürs Zuschauen. Ich wünsche euch eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Mua. Tschüssi!